Agent braucht Verstärkung. So, jetzt. Ah, do is er ja. Kann ich alles wieder nei erstellen, irgendwie. Test, Test, Test. Oh. Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei. Eins, zwei, drei. Ja, jetzt, glaub ich, geht's. Ein bissel lauter. Ja, jetzt. Division Audio. Schauen wir mal. Agent-Ladung gefährdet. Funktionen kritisch. Kommt direkt auf mich zu. So, wie schaut jetzt das Ganze gerade aus, da? Sollte alles funktionieren, glaub ich mal. Ton haben wir da auch vom Spiel. Ja, wenn ich hier dann red, dann wird's eng, glaub ich. Ja, das ist leider. Ach so, ja. Weil ich grad da bin, fällt mir was ein. Also, das ist jetzt absolut nur ein Teststream, weil ich neue Hardware gekriegt hab. Aber hat net im Freiweg einer behauptet, ich kann den Zorn des Jägers in die Tonne kicken. Weil wenn man zu viert spielt und dann Gelbe kommen, instant umfällt. Üben. Üben? Also, ich hab jetzt das Set an. Ist ein altes Set von mir, die 20 Westen hab ich ein wenig austauscht, ja. War ursprünglich eine Walker and Harris drin. Und ich hab's, glaub ich, mit der Scorpio gespielt. Ja, hab jetzt ein wenig umeinander bastelt, hab jetzt ein wenig umgestellt und spiel das Ding so. Also ich fall da nicht instant um, ob ich jetzt solo spiel oder ob ich zu viert spiel. Unverwundbar ist man halt nicht, gell? Also, ja. Man muss halt den Tank anziehen und dann machst du keinen Schaden nimmer. Also, wie gesagt, Aufpassen muss ma natürlich, weil ma halt a kurze Distanz spielen muss. Aber ich find's jetzt net zum In-Tonne-Schmeißen, ehrlich gesagt. Wollt ich grad mal gesagt haben. Aber ich glaub, ich hab auch geschrieben, dass ich's beim nächsten Stream, was ich mach, anzieh. Das Gegenteil beweis. Ja, also. Also zwei, drei. Noch landet vorher. Aha, der Vorführeffekt. Ladung gefährdet. Man kann jetzt das Set natürlich noch gleich mache und vernichten statt das, was ich drauf hab, mache. Aber ich bin da mehr auf Schadens- oder Rüstungsrückgewinnung gegangen. Geht relativ gut. Entwickler. Ja. Wie gesagt, das ist jetzt heroisch mit drei Detektiven, wenn ich stream, spiel ich auch nix anderes. Auch wenn man's vielleicht net sieht. Ja. Weil viele sagen, oh, du spielst ja grad auf herausfordernd, bla. Wenn, dann müsst ihr's schon vergessen haben, aber theoretisch ist bei mir immer heroisch mit drei Detektiven eingestellt. Weil wenn man so spielen kann, ist das halt gut, find ich. Legendär ist wieder eine andere Baustelle, da braucht man Spezialsets. Aber so für Open World umeinander daddeln kannst du eh fast alles spielen, was du erwischt oder anziehen kannst. Schau her, macht er das Ding kaputt, der Pfeife. So. Jemand noch irgendwo? Lokales Stromnetz offline. Nee. Schutzschalter entdeckt. Hast gesehen, wie der da vorbeigerannt ist? Wo ist er denn jetzt? Da ist er. Aha. Agent-Ladung gefährdet. Ach, schau her, das geht doch. Das probieren wir noch gleich. Wie das auch so funktioniert da. Wo ist er denn? Da ist er. Jo, servus. Hilfe. Schau mal, passt der Stream, hört man Ton, et cetera, et cetera. Ist das Spiel zu laut, zu leise? Wenn ich pflaster, hört man da noch reden? Net, wenn's mir schnell einschreiben darfst in den Chat, weil dann kenn ich mich aus, weil Grafikkarten gewechselt und noch ein paar andere Sachen, was tut das? Agent Agent-Ladung gefährdet. Ja, wenn ich jetzt lauter dann red, dann hört man noch was. Passt die Einstellung, muss ich es leiser machen. Oder Raucherfedern. Kommentarlos gegangen. Und lieber. Ladung gefährdet. Schwere Verwundung entdeckt. Wir sind hier im Einkaufszentrum. Hier kommen Sie nicht durch. Stirb ja nicht, du Wichser. Keine Chance. So, dann tun ma mal da Ding dazu. Und schauen ma, was er dann sagt. Laufen tut's, glaub ich, stabil. Ja. Mein Chat einschalten da. Normal sollte das Ding auch packen, Twitch und YouTube gleichzeitig zum Streamen. Das müsst ich dann auch noch probieren. Ja, grad. Sagen tut er, dass er's tut. Ich seh's noch net. Sekunde. Wo muss denn? Jetzt geht das wieder net, das Klumpers. Eieieiei. Wo is denn der Scheiß? Live Stream Manager. Es ist zu ruhig, schreibt er bei mir. Wo du net sagst. So, dann probieren wir's nochmal. Aber ich glaub, dass das gut ausschaut. Dass ich keine Löcher drin hab von die Frames und et cetera. Ich glaub nicht, dass wir allein sind. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Oh, instant umgehaut. Kein Lebenszeichen bei Agent. Das ist das, wenn man aber zwischendrin umeinander schalt. Ey, wieder von vorn. So, jetzt aber. So, schaut's mal eini, wie der Stream is. Von der Qualität her, das is eigentlich nur ein Testteil, weil mer ja neue Hardware teste. Einfach mal einischreiben, ob's hagelt, ob man mich gut versteht, wie's laut is oder net. Bla. Wäre nett, ein bissel Resonanz zu bekommen. Außer man hört mich net reden. Hört man mich reden? Ding schon. Scheiß Ding, ne. Agent-Ladung gefährdet. Ah, ist das laut. Opa. Schwere Verwundung entdeckt. Kein Lebenszeichen bei. Ich muss feststellen, dass ich also rundum net klarkomm. Da is mir das dann doch zu wenig. Also, lesen Teststream. Ich mach jetzt da nix Besonderes, ich mach jetzt da nur ein paar so, jetzt durch, da die Arena durch zum Spielen. Ja, jetzt mich ein paar Mal umgehaut, weil ich immer wieder was anderes nachschauen muss. Wenn man nicht bei der Sache bleibt, wird's schwierig. Den Sack. Ja, Bettel weggekippt, da geht der Scheiß schon wieder los. Bin zu weit weg. So. Das ist das. Du musst aber voll am Ball bleiben mit dem Set. Ah, da schau her, guck. Und umdrehen. Pass auf. Drei Spezialmunition, das regt mich auf. Da hinter mir noch einer. Da ist er. Da. Jo. Schauen mer mal. Das is a wenig. Ich schlaf nur heit. Aber ich schau ja nur, dass da lauft gscheit. Frames sind net ausgelassen. Dings, passt alles. Der Chat, glaub ich, is kaputt. Na, bei Twitch weiß ich net, was rennt. Das seh ich überhaupt net. Aber so müsst's eigentlich gut durchgehen. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Lokales Stromnetz offline. Schutzschalter entdeckt. Wo rennt denn der hier, Alter? Agent-Ladung gefährdet. Auto auf dem Weg. Ja. Wo ist der? Hallo. Hier, da. Hoppla. Bin wieder zu weit weg. Jungs. So. So weit, so gut. Es geht immer noch net, schaut's eigentlich den Scheiß an. Sollt ja weggehen. Wenn ma da was zirkt, aber na, geht net weg. Tüdelü. Guten Morgen. Ja. Bitte Bescheid geben, wie der Stream ausschaut, ob man anschauen kann oder ob er pixeltes Hageln hat, ob man mich hört oder net hört. Sollte ein Test sein. Ui. Seh nix. Ah, da. Gefühlt. Hoppla. Jetzt wird's aber eng, gell? Da hinter mir schon wieder einer. Treibt den Burschen zu Boden. Oh. Bin doch net hier, das is mein Problem. Oh, guck mal. Ja, ich hab keine mehr. Zack, Blitz. Da war noch. Gosh. Ladungsübertragung eingeleitet. Und nun? Fertig. Gut. Ich glaub, ich muss Hochdeutsch reden, damit mich welche verstehen, oder? In den Chat bitte reinschreiben, ob der Stream funktioniert. Ich habe neue Hardware. Jetzt verstanden, ja? War ganz nett zu wissen, ob der Ton passt, das Beutel passt. Ja, na, leck mir am Arsch, schreiben. Wäre gut, gut, gut. Ladung gefährdet. Wir sind hier im Einkaufszentrum. Hier kommen Sie nicht durch. Stirb ja nicht, du Wichser. Keine Chance. Ja, jetzt geht doch. Ah, danke. Nur es passt. Mehr wollt ich gar net wissen. So is net weiter interessant, weil ich grad die Projekte durchlauf und einfach so. Und das Set da, einer gesagt hat, das Ding is Schrott. Ich find das net. Kann wahrscheinlich net damit umgehen, weil einfach zum Spielen is jetzt net. Und das funktioniert auch schon wieder nimmer. Das regt mich auf. Wieder Bug, schau. Geht net weg. Sollte weggehen, das Ding. Wenn ich Medikit zieh. Ja, sehr wenig Rüstung, alter Schwede. Was sagst du? Ja, servus auch zurück. Bin ich vorhin schon gewesen und bin instant umgefallen. Nein, falsch. Agent-Ladung gefährdet. Boah. Der hier. So, und jetzt? Ich hab keine Rüstung mehr. Ah, komm ja. Natürlich bis hinten abgebaut, der Trottel. Ah, war klar. Wo is denn der wieder? Lulu. Zeichen bei Agent. Ja, könnt ma vielleicht emol einer helfen. Ja. Hunter Fury, ja, genau. Is es. Nur mit dem Bug bin ich net einverstanden. Weil dann, wenn ich fast kei Rüstung mehr hab und dann Hunter's Fury spiel, is es tatsächlich schwierig. Das is richtig. Ja, gfrei di, Arsch. Ja, gfrei di. X Lulu. Mir geht's gut. Mir geht's immer gut. Außer ich hab so en depperten Bug da. Nervt's mir e wenig. Probieren ma's halt noch emol. Gehst denn hin, bleib da. Wo denn? Ah. Boah, ich scheiß blind. Oh, Alter. Da hammer nix mit. Wieder einer hinter mir. Wo is denn der? Ah? Zwei. Einer. Ah, wenn das dann net geht, dass ma das e wenig ausgleichen kann mit die Medikits und grad noch zwei Stricherl über sind, da wird das schwierig. Aber so, ich find das Set gut. Auch in der Gruppe. Wenn du net lauter Striker dabei hast, die wo da Weiten schon alles wegmachen. Aber das hat sich so angehört, als wenn generell Hunter's Fury Scheißdreck wär, aber wie man sieht, das is ja net so ganz einfach, weil ich grad umgefallen bin. Ich find das gar net so schlecht und is fast so stark wie Striker. Braucht net so lang zum Aufbauen. Ich kannt ja mal probieren, mit der Oro zum Spielen. Sollt ja auch gut gehen. Vielleicht. Hab ich noch gar net probiert, weil ich das Ding net mag. Aber es kann funktionieren. Oh, wieder. Die Pflaster aus, das is Wahnsinn. Mit der mal keinen Schaden, ne? Aber net so viel. Ja? Ich werd da nochmal anschauen, da stimmt was net, glaub ich. Weil mit der Dark Winter 100 Mal umgehauen wird, bis das da sich einmal rührt, da das Ding. Ladung gefährdet. Ja, selbst das schnell nachladen. Bist du ewig am Nachladen mit dem Ding. Kugeln hast du auch gleich keine mehr. Was hat denn die da? Werte. 59, 154. Geht doch, oder? Ja, den Bug gibt's schon länger, aber ich weiß, das im Summit haut's oft mal net hin, ja. Aber einfach in Open World, so im normalen Projekte-Scheiß, da Arena zum Beispiel, da hat's eigentlich schon funktioniert. Nur ganz selten, dass es net funktioniert hat. Wüsst jetzt net. Aber sollten's doch einmal außer da, also das is ekelig. Ja. Vor allem, ja, bei manche Sets is ja wurscht, ne? Aber da jetzt allein. Dann brauch ich, wenn jetzt die Oro spiele, dann was anderes reinklatschen da. Was haben wir da noch für eine? Für eine Sturmgewehre, was ma. Ja, na, das bringt mir nix. Hab ich was dabei, da was du hernehmen kannst? Na. Zorn. So, Maschinenpistol. Tja, da hab ich nix Gscheites dabei. Dann halt net. Aber wenn ich umschalten muss und kei Kugeln nimmer hab, is es kontraproduktiv. Weil dann muss ich wohl oder übel das mechanische Tier net da. Das is total sinnfrei, aber ich hab kei anner Sturmgewehr dabei. Ja. Mach dann. Ladung gefährdet. Okay. Steht natürlich wieder in der Tür drin. Mein Gott. Der durch die Türe ging. Frontal. So. Jetzt, da geht's. Lokales Stromnetz offline. Schutzschalter entdeckt. Ladung gefährdet. Is ja eigentlich aa net schlecht so. So, jetzt muss ich mal da auf Pause drücken. Kommt gleich wieder. Also Mute gschalten, ich Trottel. Ja, also Dankeschön, gell, für dein Follow. Noch gar net gehabt. Das tut ja gar net weh, gell? Komisch. Das is immer der Witz. Ich hab so viel wiederkehrende Zuschauer und keiner abonniert. Weil, is ja wurscht, ne? Ich verdien ja nix damit. Aber es is trotzdem faszinierend, die Statistik zum Anschauen, weil das glaubt man gar net. Mir hat der Sano verzählt, absolut cooler Kerl, abgesehen davon, hat mir verzählt, der hat teilweise über 103 oder 130.000 Klicks drauf und Abonnentenrate hat er von 1 Prozent. Also das is ebbes, check's net. Also wiederkehrende 130.000 Klicks teilweise. Abonnenten hat er 7.000. Wenn man das Verhältnis sieht, Ich weiß net recht. Und ich red jetzt net von Mitglieder, die bezahlen müssen, sondern einfach nur Abo. Irgendwie is das komisch, gell? Aber naja, kann man nix machen. Ich brauch halt 500 tatsächlich, damit ich ein wenig was freigeschalten krieg von YouTube. Und mit dem Spiel is es denkbar hart, weil's natürlich alte Hasen gibt, die sind natürlich besser wie ich. Logisch. Oder machen das schon viel professioneller und irgendwas. Aber ich bin der Einzige, der Boarisch redt. Was auch mein Nachteil is, weil mi die Hälfte net verstehen. Aber mei, das bin halt ich, gell? Und zu 95 Prozent net ausgeschlossen. Der trifft jetzt den net, jetzt. Hallo? Hätt ma da noch zwei oder drei. Kommen Sie ran, kommen Sie näher, kommen Sie rein hier. Fahrchips an der Kasse lösen. Boah, Bombe, oder? Also, ich hab die Oroboros net mögen, aber irgendwie ganz entspannt jetzt da. Ich hass die scheiß Hyäne. Ich hab da noch net einmal den Hunter-Buff drauf. Ich bin einfach zu weit weg. So, natürlich. So. Ba, ba, ba. Ja, ich weiß net, was ma gegen den Bug, was ma vorhin geschmatzt haben, da, praktisch gebrochene Rüstung, du sollst eigentlich ein Medikit ziehen, ja. Ja, Digga. Dann sollt sich eigentlich da aa so ein roter Balken wieder verabschieden. Macht's aber net. Gibt's da wieder einen Trick, dass man das umgehen kann, dass dann auch wieder funktioniert vielleicht? So, jetzt bin ich aber dran an dir, mein Freund. Keine gute Idee gewesen. Oh yeah. So. Haben wir Glück gehabt jetzt. So, das mal demonstrieren. So, jetzt hab ich den roten Balken. Halt, das ist falsch. Falsche Taste. So, halten. Und? Na, geht net. Ich krieg Bonusrüstung. Normal sollte der rote Balken weggehen. Aber das hab ich ja im Summit, weiß ich ja, dass das net geht. Aber dass das da jetzt halt net geht, is schon ein bissel doof. Und da steht auch noch einer. Oh, die hab ich net gesehen. Oh, mein Schild net kaputt. Ladung gefährdet. Da. Noch einer? Hier im Einkaufszentrum. Hier kommen Sie nicht durch. Na. Stirb ja nicht, du Wichser. Keine Chance. Keine Chance. Ich bin begeistert, hab mir zwei andere Grafikkarten gekauft. Zumindest läuft Division einwandfrei. Immer der erste Test gewesen, ist ganz wichtig, dass das Spiel geht. Und ja, bei den anderen muss ich erst einmal schauen, ob es packt. Du Sachse. Also wenn mir Sachsen verstehen, dann weiß ich nicht, was andere für ein Gestell haben. Wenn's von Sachsen bist. Aber man hört's net, aber ich komm auch von da drüben. Aus Eger bin ich eigentlich. Ursprünglich. Falkenau, genau zu sein. Da ist schon wieder einer. Regt er mich aber dann auf da. Wenn der schon wieder umfallen da. Und das auch noch. Na, schau her. Ladung gefährdet. Jetzt geh her, du Richard Brunzer, du. Hau da schon wieder ab. Der Barbarer. Macht überhaupt keinen Schaden, der. Jetzt. Und nu? Ah. Jetzt haben wir's wieder, gell? Noch da, mein Schatz? Hat funktioniert. Scheiße. Macht euch alle bereit. Die Lage ist jetzt ernst. Aha. Ja. Da hilft gar nix, schau. Hab ich gewechselt. Oder drin. Jetzt wechseln. Oh, nö. Da rührt sich gar nix. Gar nix. Erzgebirge. Sehr schön. Da is ganz schön. Fast so schön wie bei uns da. Ja, Späßle gemacht. Nein, is echt e schöne Gegend dort. Erzgebirge. Is jetzt der Bug mit der Oro. Praktisch unklug spielen wie immer. So. Und noch einer. Ah, da steht einer. Wow, das war jetzt nicht schlau. Ich wusste es. Oh. Agent verschwunden. Brrrt und weg. Hilfe. Das is so was Blödes. Ah. Oh ja. Kann jetzt keine Verstärkung, das is scheiße. Dann wollen wir nochmal von vorne. Das mag ich dann nimmer. Und mit dem Bug, das macht mich ganz irre. Kannst mit dem Set nicht spielen, weil's einfach. Jetzt probier ich's einmal. Wie sagt der Döner allweil? Nur Schaden ist das Wahre. Damage, Damage, Damage. Das probier ich jetzt einmal. Machen wir mal einen total auf total Damage. Das is doch besser wie gemacht. Was haben wir denn da noch? Haben wir auch noch einen. Jetzt zwar nicht davon überzeugt, dass das was bringt. Schauen wir mal. Haben wir noch weniger Rüstung. Da haben wir auch noch so einen zähen Hund drin da. Oh, die hab ich nicht anders. Aber ich könnte das, na, wo ist das da eine da? Ja. Weil der hat jetzt halt dann auch 15 durch Kills. Aber da hab ich nicht die Werte nimmer. 22. Also. Oro? 53, 53. Ah. Brauch was mit Rüstungsrückgewinnung. Am besten so. Felstone Armory. Armory. Theoretisch sollte den auch nicht, aber kritische Trefferchance. Und das Picaros Holster. Da war das Picaros Holster dabei. Oder? Fertigkeitstempo bringt mir gar nix. Wie viel Unterschied machen das? Jetzt hab ich 113. Scheiße, das ist das falsche Gewehr. Warum schaltet jetzt der nix um? Hä? Schon wieder doof. Oder? Werte? Ah, bei Werte schaltet's um, genau. So war der Plan. 53. Das probiert's einfach mal. Jetzt müsst ich da noch die Feuerwand hernehmen. Hier ist das Schild auch noch dabei. Ladung gefährdet. Wer schießt jetzt da schon wieder? Wo denn? Ach, da. Komm mal runter da. Komm runter. Jetzt auf den Deckel. Oh ja. Schon wieder einer hinter mir. Boah, ich hasse es. Wo ist der? Kein Lebenszeichen bei Arschlecken. 53. Schwere Verwundung entdeckt. Aber wenn umgelegt, sollt er eigentlich Rüstung kriegen, kriegen du nix, da stimmt was net. Also, das funktioniert. Weiß net. Und da noch einer. Nix mehr. So. Und wir probieren das noch. Mit dem Set da. Musst echt ein Nachladekünstler sein mit dem Schmarrn. So. Ey, den hab ich wieder net gesehen. Es ist nix für mich. Also Damage, also mit der Oro komm ich überhaupt net klar. Irgendwie. Irgendwie nicht so gut für mich. Zumindest nicht mit dem Set. Und doch wieder so. Da haben wir mit einem Magazin zwei platt. A gelbe. Und da musst du schon 14 Mal wieder nachladen. 865.000. Ja, ist jetzt nicht schlecht, gell? Ah, ich bin halt auch noch nicht ganz fit im Gunsaling. Aber geht leichter mit der. Möchten sie alle die Oro immer, aber das mit der Oro ist gar nicht so. Striker wahrscheinlich gut, oder? Ja. Ladung gefährdet. So. Basta besser. Schade, ich hau da was weg. Ohne dass ich jetzt direkt dran stehe. Aber da macht sie keinen Schaden mehr. Agent getötet. Ich muss noch irgendwas sagen dazu, na. Sende Verstärkungsanforderung. Er erbarmt sich meiner, bitte. Ich hab keinen Bock mehr zum Laufen. Ey, keiner da. Ich helf mir mal schnell da. Komm. Ja, dann halt noch einmal. Jetzt da ich rein. Ladung gefährdet. Wo kommt der immer her, da? Sie sind jetzt Gruppenleiter. Ah ja. GT, 7 GT. Gruppe angeschlossen. Verstärkung eingetroffen. Ladung gefährdet. Ein Random. Ja, war nicht klar. Schauen wir mal. Ladung gefährdet. Schwere Verwundung entdeckt. Agent am Boden. Ja, ist nicht mein Tag, ey. Ein Agent braucht Unterstützung. Oh. Agent verstorben. Der wird sich ja denken, ist das eine Pfeife? Der recht, oder? Halt, bleib stehen. So, aber Hatschi. Solle mer das Ding da mal durchbringen jetzt? Hab ich schon, weiß ich nicht, 15 Mal probiert. Agent-Ladung gefährdet. So, jetzt. Jetzt dann. Lokales Stromnetz offline. Schutzschalter entdeckt. Oh ja, na. Muss echt sagen, die Oro taugt nix. Zumindest nicht bei dem Set. Also geht's mit Dark Winter einiges besser. Wird wahrscheinlich das Talent von der Dark Winter sein. Das Talent von der Oro kannst vergessen. Die paar Kugeln, wo's da noch überbleiben. Da war's noch mit der Feuerwand zum Sprengen, ja. Weniger Schusswiederholungsfrequenz. Speed up. Ladung gefährdet. So weit ware mer schon e paar Mal. Agent-Empfehlung verfügbar. Wenn ich auslasten kann, mach ich das. Okay. Wir sind hier im Einkaufszentrum. Hier kommen Sie nicht durch. Stirb ja nicht, du Wichser. Keine Chance. Na ja. Aber dass das Set schlechter wird, wenn ma mehrer Leit spielt, das is definitiv gar net wahr. Allee is e bissel zwickert. Weil ich mit so spiel, wie ich immer spiel, dann geht's natürlich. Ach, jetzt hab ich das andere Ding auch noch dran. Oh. Oh, klar. Außer Gefecht. Agent am Boden. Boah. Kein Lebenszeichen bei Agent. Nein. Oh. Oh, ah, scheiße. Ja, what the fuck? Ein Agent ist offline. Ach so. Also aufgeben jetzt. Peinlich. So, Leute. Ja, mei, was soll's, gell? Na, jetzt mal ernst. So. So hab ich die ganze Zeit gespielt, aber ich hab net mit dem gespielt, ich hab eigentlich da mit der da gespielt. Aus was für einem Grund auch immer, hab ich im Originalset da die da drin. Und ja. F. Genau. So is eigentlich das Originalset gewesen. Glaub ich. Schau, ob's sinnfrei is. Ich seh schon wieder nix. Alter. Macht jetzt net ganz so viel Schaden, denk ich mal. Ah, da is noch einer. Eine Delta. Guten Morgen. Ach so. Bin gespannt, ob ich da heut nochmal durchkomm. Ich wollt eigentlich das nur schnell einmal mache. Im schnell mol is nix worn. Darf doch eigentlich mit mehr Hirn dran gehen, ja. Einfach draufhauen, nix, geht net. Ja. Ah, und der hat durchgeschossen. Also. So. Es is lustig. Er schon wieder. Boah. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. War lustig. Mei Schild is net rausgange. Jetzt wird ja was sauer. Ah! Ah, geh weiter, Alter. Jetzt is Schild net gange. Das holt's den Kopf net aus. Sende Verstärkungsanforderungen. So dumm stell ich mich normal net, gell? Jetzt leckst mich da auch am Arsch. Na, wirklich. Verstärken die Scheiße da. Schrotflinten und MP-Schaden. Das mag ich nimmer, gell? Ich mache ein Sieb aus dir. Auto ist draußen. Set is gut, der Spieler is scheiße. Das is das Problem. Deswegen aufpassen. Aber es funktioniert alles sowieso. So seltsam. Normal brauch ich da net so viel Anläufe. Irgendwie. Ja, ich bin jetzt auch net drauf aus gewesen. Ich hab einfach nur probiert, ob mei Technik geht. Mei Technik geht. So, mit dem Blödsinn hab ich wieder e wenig, war wieder was verdient, passt. Es Single. Aha. Da hammer noch irgendwo was bei dir, ne? Des is schon wieder der. San da zwa gewesen jetzt, oder was? Ah, des zählt net. San zwa gekommen. Ach, schon wieder Scheiße. Ein weiterer Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. Ankunft von Verstärkung bestätigt. Schuhfuck. Was is des für einer? Tschu-tschu. Jetzt wieder verloren, oder? Ja. Nicht Begeisterung. Ah, schaut's aus. Da hab ich gute Hilfe da. Master of Disaster. Eieiei. Schaut gut aus. Lokales Stromnetz offline. Schutzschalter entdeckt. Sitzt die so is da. Jetzt wird's dann, glaub ich. Heute bin ich karger Worte. Ich will nix reden. Also jetzt nur Stream-Test. Test, Test, Test. Also en Spieler auswechseln, net grad Hardware, glaub ich. Ja. Sin einer versteckt. Ja, der traut sich net raus, schau. So. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Gefährdet. Wir sind hier im Einkaufszentrum. Hier kommen Sie nicht durch. Stirb ja nicht, du Wichser. Ja, so weit waren wir schon, Bommi. Verwundung entdeckt. Meine Freunde töten! Stirb! Ladung gefährdet. Noch da, mein Schatz? Ah, Wahnsinn. Ja, mol durchkommen. Noch em, weiß ich net, 100. Mal. Empfehlung verfügbar. Ladung gefährdet. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Schwere Verwundung entdeckt. Agent kampfunfähig. Diesel, was geht da unten vor? Diesel, bist du etwa auch tot, du dummer Flachwichser? Alle Mann zur Arena, sofort! Arena. Also ich würd so fast sagen, ja, wegen dem Set, so schlecht is net, aber alloa wird's echt net so einfach zum Spielen. Aber die Aussage, dass das in der Gruppe nix taugt, find ich net. Weil da mein Kollege noch gar net schlecht spielt. Also besser wie auf alle Fälle. Luftqualität akzeptabel. Medizinische Hilfe erforderlich. Aha. Agent außer Gefecht. Hört zu. Wir haben Teufel im Haus und sie wollen uns alle töten. Ja, danke schön. Versteht ihr? Steht auf und kämpft! Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Filter versagen. Is wieder gegangen, schau. Unglaublich. Agent-Ladung gefährdet. Zu fix. Agent am Boden. Was? Wie, wo? Ladung Oh ja. Ich schicke Teams los, um die Vorräte und Ausrüstung zu sichern. Noch e Stund und 2, e Stund und 30 Minuten, dann hab ich's geschafft. Oh mein Gott. Es gibt Tage, an dene verliert man. Oh, heit haut das alles net so hin. So, aber ich hab en Stream getestet, für mich war's das dann. Thank you for helping. Der Chewbacca. So, oh, das war's jetzt dann für mich. Bis zum nächsten Mal. Dann spiel ich wieder gscheit. Das war jetzt e bissel bleed. Ja, servus dann.